Bin Martin und herzlich willkommen zurück zu Struct. Also zuerst übrigens, wer auch immer meinem Level 222 Däumen nach oben geht. Ich find's geil! So soll es natürlich eigentlich gar nicht sein, weil ich will das Community Highlight überhaupt nicht gewinnen. Das sollten ja dir drinnen sein. Ah, und übrigens, es ist schon ein Update gekommen, es sind einige Bugs entfernt worden, wie zum Beispiel der hure Bullshit mit dem Kevin, der die ganze Zeit wieder auftaucht ist. Und es hat jetzt irgendwie viel mehr Möglichkeiten mit Bananen. Und nicht vergessen, ich habe gehört, dass Anfang August scheint schon das erste Erweiterungspack soll kommen. Da das Zeug da, wo Coming Soon steht, das ist Tower Defense. Es soll auf alle Fälle mega viele neue Elemente geben und du kannst dann alles durchmischen. Aber komm, jetzt schauen wir uns doch einmal eure Levels an. Banane ist geklaut worden vom Banana Noob. Ist wahrscheinlich kein Zufall, der Name. Was ist das Ziel von dem Level? Hey, schau, da innen hat es einen fucking Vogel, siehst du? Ich stelle mir jetzt einfach vor, dass der Sack dort Bananen geklaut hat und ich da irgendwie aus dieser Burg muss rausschießen. Und am besten machen wir das natürlich mit Stein. Wenn man will treffen! Alter, der hat sich ja mega gut verschanzt. Ich glaube, da haben wir nicht wirklich viel Chance. Außer wir ziehen richtig fett auf und tätschen da rein. Ich habe ihn getroffen, aber irgendwie ist es nicht fertig. Das Geile ist ja, wenn ich das Level nicht schaffe, kann ich es auch irgendwie einfach bearbeiten, wenn ich will. Wegen dem schießen wir jetzt einfach TNT. Ich glaube, das zählt, das lassen wir einfach gelten, das ist alles in die Luft gesprengt worden. Von dem her muss ich das Level ja fast geschafft haben. MRTN, Name, Logo, Fanart vom Lukas Seematter. Hey, da hat jemand kommentiert, uncool. Ich kann auch kommentieren. Genial. Was wollen wir noch mehr dazu sagen? Ich glaube, ich könnte das gerade als neues Logo für den Kanal nehmen. Aber wir sprengen gleich alles in die Luft. Papageien für MRTN bei MRTN-Fan aka Lukas Seematter. Hammer, das ist ja schon das zweite Level. Wieso ist Papageien so lustig geschrieben? Wie spricht man das aus? Papageien. Papageien. Also das Level heißt offiziell jetzt für MRTN. Was läuft da, Luca? Es hat riesige Papageien, es hat riesige Eier und es hat riesige TNT. Das ist das Level nach meinem Geschmack. Alles, was fehlt, ist ein riesiger Stein in der Steinschleuder. Mit Volldampf. Ich glaube, das zählt als geschafft, oder? MRTN, der geilste YouTuber, nehme ich mal an, soll das heißen. Vom Basler Hamster. Okay, das sieht schon mal nach einem richtig krassen Level aus. Hey, das ist langsam richtig geil. Ich meine, ich habe das Gefühl gehabt, dass das Game sehr limitiert ist. Aber das liegt offensichtlich einfach an meiner persönlichen Vorstellungskraft. Zum Glück habe ich euch. Das ist der Schuss, der funktioniert. Nope. Oh, ich habe getroffen. Aber es ist nicht explodiert. Dann tun wir halt einfach wie immer einen Stein rein, weil mit dem Stein wird es dann schon gehen. Komm, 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 komm. Los! Nein, Scheiße! Ich schaff's einfach nicht. Ich triff den huere Scheiß nicht. Vor MRTN vom SOAC. So OAC. Ich weiß doch nicht, wie man die Nicknames ausspricht. Aha. Es hat riesige Fässer, es hat Bäume und es hat riesige Vögel. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt! Yes, Kipp! Ich glaube, das ist das Ziel von dem Level, oder? Ja, ganz klar. Offensichtlich. Ich meine, hallo, ja, auf jeden Fall. Zerstör's Ei von MRTN. Vom Luca. Was willst du mehr? Das ist das perfekte Level. Es hat unglaublich viel TNT und ein riesiges Ei. Und wahrscheinlich muss ich noch das TNT zum Explodieren bringen. Und dann habe ich das Level geschafft. Es laggt abartig, weil es so viel hure scheiß TNT hat. Wie bringe ich das Shit zum Explodieren? What? Das Zeug explodiert einfach nicht. Oh, doch jetzt! Schau mal, wie das stockt und alles. 10 von 10, bestes Level ever. Martin, das Level ist für dich und es macht absolut keinen Sinn vom anderen. Warum? Es hat einfach Bäume auf Bäume auf Bäume. Und dann hat es noch einen riesigen Scheißbaum zu alleroberst drauf. Mir ist gerade etwas Neues aufgefallen. Offensichtlich hat der Entwickler vergessen, um eine verdammte Grössenbegrenzung von Objekten einbauen. Das heisst, du kannst einen riesen fucking Kevin machen. Es tut mir sau leid, André, aber der Kevin ist jetzt der Meister von deiner Welt. Das gefällt mir. Der Kevin muss sterben vom Sammy Spaghetti. Was ist denn das für ein Opferritual da? Schau mal, einfach mitten auf den Stein drauf. Aber ich meine, wenn wir können TNT auf den Kevin schmeißen, dann sagen wir doch nicht nein. Ich darf es jetzt einfach nicht versauen. Yes! Wuhu, schau mal, Schau mal, wie lange der Stein noch geflogen ist. Ich habe gerade ein paar Levels angeschaut und schau mal, was da einer gemacht hat. Mega schön designt und das hat alles einen Sinn. Wieso habe ich keine solche Ideen? Ich glaube, ich habe es nicht geschafft, zum ein Level so beenden, wie man es eigentlich sollte. Ja, aber ich triff das Scheiße nie. Alter, und dann explodiert der TNT nicht, wenn ich mal wenigstens in die Nähe komme. Hä, was ist jetzt das? Ich habe das gar nicht angeklickt. Und vor allem, es stimmt überhaupt nicht. Erstens mal heisst der Typ hier Kevin. Und zweitens, was? Der ist doch nicht respektiert und der ist doch auch nicht weise. Da müsste stehen Kevin und dann müsste drunter stehen, wie kann ich den scheiß Vogel aus dem Game rauslöschen? Der Penner geht mir auf den Sack. Ja. Bitte, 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 bitte. Yes! Ich habe das Level geschafft! Yes! So, das war's für heute. Ich möchte allen, die Levels gemacht haben, wirklich von Herzen danken. Es ist mega spannend gewesen, um zu sehen, was ihr euch alles Geiles könnt ausdenken. Weil ich sag's euch, wenn du so eine Wassermelone hast wie ich, da drin passiert nicht viel und Kreativität ist wirklich nichts für mich. Also, nicht vergessen, Anfang August kommt das neue Update. Das heisst, es gibt mega viele neue Elemente, die ihr könnt in eure Levels reinbauen. Und dann mache ich auch garantiert wieder ein Video. Das heisst, ich würde mich sehr, sehr freuen, wenn ihr bis dann wieder ein paar Level erstellt hättet, die ich durchzocken kann. Und wie immer einfach irgendwo im Titel MRTN reinhauen mit Hashtag, ohne Hashtag, scheißegal. Dann sehe ich's und kann es spielen. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Also man kann nichts sagen, das Game ist fucking spannend. Ja, Embolo, komm! Komm, schön vorgelegt und jetzt komm in die linke Ecke. Nein, ja! Was ist das? Was ist das vom fucking Thomas Müller? Die Statistik ist mäßig, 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 mäßig. Aber ich glaube, es repräsentiert das Resultat. Nein! Oh ja. Oh! What the fuck? Was macht der Chaka?